Es heißt, zwei Dinge sollten Kindern von ihren Eltern mitbekommen. Wurzeln und Flügel. Natürlich wollen wir nur das Beste für unsere Kinder und sie am besten vor allen Gefahren auf dieser Welt beschützen. Doch es kommt eine Zeit, in der es notwendig ist, ein Stück weit loszulassen, damit unser Nachwuchs der ersten eigenen Schritte im Leben gehen kann. Sei es das erste Mal auf dem Klettergerüst, das erste Mal Fahrradfahren oder der erste Schultag. Auch wenn ich mein Kind nicht selbst immer bekleiden kann, möchte ich doch die Sicherheit haben, dass mein Liebling bestens geschützt ist. Entscheiden Sie sich daher bereits am besten mit den ersten Schritten Ihres Nachwuchses für eine private Unfallversicherung. Denn der gesetzliche Unfallschutz für Kinder reicht bei Weitem nicht aus oder fehlt oftmals sogar ganz, da dieser nur in den Kindergärten, in den Schulen oder auf direkten Weg dorthin greift. Die meisten Unfälle ereignen sich aber zu Hause oder im Freizeitbereich. Mit einer privaten Unfallversicherung schütze ich mein Kind weltweit rund um die Uhr. Dabei kann ich ganz individuell die versicherte Kapitalleistung bei Invalidität sowie die Höhe der monatlichen Unfallrente nach meinen Bedürfnissen festlegen. Viele Zusatzleistungen wie Soforthilfe bei schweren Verletzungen oder häusliche Unterstützung in der ersten Zeit nach einem Unfall oder längeren Krankenhausaufenthalt lassen sich zusätzlich mit einschließen. Denn immer dann, wenn ein einfaches Pflaster nicht mehr ausreicht, möchte ich für meinen Liebling die bestmögliche Versorgung und ihn einen Weg in eine unbeschwerde Zukunft ebnen, ohne mir dabei finanzielle Sorgen machen zu müssen. Kleiner Tipp, am besten gleich alle Familienmitglieder in einer günstigen Familienpolize absichern. So sind meine Liebsten und ich bestens geschützt. Egal, welche Abenteuer das Leben noch so bereithält. Vereinbaren Sie am besten gleich heute noch daher einen Termin in eine Ihrer Filialen der VR-Bank Coburg. Egal, welche Abenteuer das Leben noch so bereithält. Egal, welche Abenteuer das Leben noch so bereithält. Egal, welche Abenteuer das Leben noch so bereithält.